Hier wird die Wetteranzeige aktiviert oder deaktiviert. Die Badu Blue bietet auf dem Dashboard auch ein Wetterwidget mit der Vorhersage für den aktuellen Wohnort an. Der Datenanbieter openweathermap.org liefert außerdem die Zeiten für Sonnenauf- und Sonnenuntergang. Die Badu Blue bietet diese Uhrzeiten dann in der Zeit- und Beleuchtungssteuerung als Ein- oder Ausschaltzeiten mit an. Damit diese Funktionen genutzt werden können, muss ein kostenfreier Account bei openweathermap.org registriert werden und der API-Key, der für den Account erhältlich ist, in der Badu Blue hinterlegt werden.